Heute hat mir im ausgemacht, dass ich da heute die Wohnung aussauge, weil du bist beim Arbeiten und ich habe frei bei dem schönen Wetter. Und ich wollte jetzt gerade die Wohnung aussaugen und da startet leider ein Staubsauger nicht. Und damit du mir das glaubst, mache ich jetzt ein Video. Keine Ahnung. Ich habe echt keine Ahnung, was der Staubsauger hat, aber leider, ich starten nicht und somit da die Wohnung nicht aussaugen.